Was ist das für ein mysteriöses Ticken? Kommt es von hier? Kommt es von dort? Gar nicht mal so schlecht. Loch, Loch, Rudolf, Loch, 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 Rudolf, Loch, Norbert Loch, kalt. Loch, Rudolf, Loch, Norbert Loch, kalt. Loch, Rudolf, Loch, Norbert Loch, kalt. Rudi, Loch, Rudi, Rudolf, Zimmer. Norbert Loch, kalt. Loch, Rudi, Rudolf, Zimmer. Loch, Norbert Loch, kalt. Rudi, Loch, Rudi, Rudolf, Zimmer. Norbert Loch, kalt. Rudi, Voll Dennis. Rudi, Rudolf, Zimmer. Norbert Loch, kalt. Rudi, Voll Rudi, Vogel, Zimmer. Vogel, ich bin weiter Vogel, weiter lauter Vogel. unser Lied Jahr für Jahr am Johnny. Loch, Vogel, Loch, Vogel, Loch, Vogel, Loch, Vogel, Loch. Vogel. Norbert kalt. Dennis. Hey, ich habe das tickende Geräusch gefunden. Es kommt von der Solaranlage. Fisseni, Fisseni, Norbert, Norbert, Fisseni.